Hallo allerseits. Wir machen jetzt mit dem Arbeitsbuch weiter. Übung 15. Stell Fragen. Wir haben schon die Antworten. Wir schreiben hier die Fragen. Nummer 1 im Winter. So, we can ask, wann fährst du in die Alpen? Wann fährst du in die Berge? Whatever. Okay, im Winter, for it will be an. Sorry, wann. Second one, im Juli fahre ich ans Meer. You can ask, wohin fährst du im Juni? Or, wann fährst du ans Meer? Third one, nein, ich fahre nicht nach Berlin. The answer is starting with nein, so we have to form a yes-no question. That means start with a verb. So, fährst du nach Berlin? Nein, ich fahre nicht nach Berlin. Fourth one, ich will baden und surfen. This we have already learnt in textbook. Warum fährst du ans Meer? Ich will baden und surfen. Or warum fährst du an den See? Both is fine. Fifth one, es ist sehr heiß. Wie ist das Wetter heute? Or wie ist das Wetter im Sommer? Okay. Sixth one, dort ist es kalt. Dort means there. Over there it is very cold. So we have to put some place in the question so that one can say over there. Dort. So, wie ist das Wetter in Manali? Dort ist es sehr kalt. Okay? Übung 16. Eine Postkarte aus dem Urlaub. There is a tradition in Germany, in many European countries, whenever you go to some vacation, you buy a postcard from that place and write to your friends. How is your time getting spent? What are you doing? What are the good things over there? How is the weather, etc. This is the tradition. Whenever you go to the vacation, buy a postcard from that new place and send it to your dear ones. So, this person, Tina, is also sending a postcard to Brigitte. Liebe Brigitte, now in this email in this postcard, there are some blanks. We have to fill them with correct words. Wir dash jetzt schon eine Woche dash St. Moritz. So, what should be there in the blank? Wir sind jetzt schon eine Woche in St. Moritz. Should be the answer. Sind and in. Schon eine Woche means already a week. So we cannot say fahren because no one travels for 1 week. So wir sind jetzt schon eine Woche in St. Moritz. Das Wetter ist toll. Es schneit actually, no? Es schneit und wir können viel Ski fahren. Wir wohnen im Alpenhotel. Ich habe ein Zimmer allein für mich. Actually, für mich allein. In the blank we have to write allein. Das finde ich toll or super. Mir geht es also sehr gut. Dir hoffentlich auch. Okay, simple. This is the most simple exercise. You have to correct the spellings of these months. I hope you can do it on your own. You can refer to the months mentioned in the textbook also. Practice the spelling by writing them down. Und jetzt wir lesen Übung 18 Ferien auf dem Campingplatz. Vacations on the camping area. Nico schreibt in sein Tagebuch. Tagebuch means diary. He's writing this text in his diary. So we have to read the text and tell richtig oder falsch for the first question, and then you have to complete the text given using the words in the circle. So first let us see the text. Ich finde Campingferien super. Man ist den ganzen Tag im Kontakt mit der Natur.
Den ganzen Tag means the whole day. One is in contact with the nature. Wir spielen, machen schöne Wanderungen, essen im Freien. So what all do they do? Spielen, schöne Wanderungen machen. Wanderung is a like an excursion, a hiking, excursion kind of thing. So, wir spielen, machen schöne Wanderungen, essen in Freien. Im Freien means in open space, not in a closed building. Für meine Mutter bedeutet das natürlich viel Arbeit. For my mother, it means a lot of work. No holiday for mother. Arbeit, kochen, abwaschen und so weiter. Aber wir helfen alle mit. But we all help. Naja, wenn das Wetter schlecht ist, machen Campingferien keinen Spaß. Okay, if the weather is schlecht means bad. The weather is bad, then we cannot enjoy the camping vacation. Nico meint, I'm reading the receipt order files now. First one, Nico meint, Campingferien machen viel Spaß. Das ist richtig. Nico mag Campingferien allein. Falsch. Er geht mit seiner Mutter und seinem Bruder. If I'm not wrong. He hasn't mentioned actually his brother, but we can see in the picture. Nico wandert nicht gern, das ist falsch. Im Urlaub kocht Nico für seine Mutter, das ist falsch. Die Mutti kocht für alle. Nikos Mutter muss auch in den Ferien arbeiten. Richtig. Nico meint, bei schlechtem Wetter ist Camping nicht so schön. Das ist auch richtig. In case of bad weather, it's not good for camping. Und jetzt Übung B. Was passt? Ergänze. Rechts haben wir die Optionen. To the right hand side we have the options. You have to select words from here. Nico schreibt, ich finde Campingferien schön. Ich mache Urlaub mit meinen Eltern. Auf dem Campingplatz kann man schwimmen. Why schwimmen? Because here we have a modal verb kann. Whenever we have a modal verb in the sentence, the main verb will go at the end of the sentence in its original form. Wir machen auch tolle Wanderungen. Jeden Tag essen wir im Freien. Meine Mutter kocht, aber wir helfen alle mit. Wenn es regnet, machen Campingferien keinen Spaß. Okay? Simple. Wir hören jetzt auf. Auf Wiedersehen.